Du fühlst dich völlig wohl, du sinkst immer tiefer in diesen Zustand. Alles, was ich zu dir sage, wird genauso eintreten, wie ich es sage. Du fühlst dich dabei völlig wohl und entspannt. Und ich zähle jetzt gleich von 1 bis 3 und alles, was ich zu dir sage, tritt für dich ein, wenn ich dich jetzt berühre. Immer dann, wenn du das Wort Ping hörst, musst du automatisch das Wort Pong sagen. Du kannst da gar nichts gegen tun, hörst du das Wort Ping, sagst du automatisch das Wort Pong. Das kommt wie von selbst aus deinem Lied. Alles, was ich zu dir sage, tritt auch für dich ein, wie von selbst. Immer, wenn du das Wort Pong hörst, hast du automatisch Ping, Lisa. Immer, wenn du Pong hörst, hast du Ping. Immer, wenn du Ping hörst, hast du Pong. Und ihr könnt da gar nichts gegen machen, das kommt wie von selbst aus deinem Mund. 1, 2, 3, aber dir auf einmal entspannt hinsetzt. Ich muss im Publikum kurz was erklären. Also ich gehe in meiner Freizeit unheimlich gerne Ping. Pong. Ping. Pong. Ping. Pong. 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 Ping. Pong. Ping. Das wir vor allem immer schneller, da kann man nichts gegen machen. Ping. Pong. Ping. Pong. Ping. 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 Können die Stunden lang machen. Witzige Nummer. Schlaf. Tee. Und fest. Untertitelung des ZDF für funk, 2017